Ja, herzlich willkommen zurück zum zweiten Teil hier bei Star Citizen. Und genau, heute würde ich mit euch gern nochmal eine Mining-Tour machen. Diesmal allerdings versuchen wir mal Quantanium zu finden, was ja quasi das wertvollste Erz ist, zumindest bis jetzt. Und genau, ich habe hier schon mal die Golem geholt und dass ihr nicht so lange warten müsst, dass wir direkt los können. Ich würde mit euch auch nicht direkt nach Lyria fliegen, sondern wir schauen uns mal den Mond Vala an. Da habe ich das letzte Mal Quantanium gefunden. Und das probieren wir heute einfach nochmal und gucken mal, ob das funktioniert. Genau. So. Ja, da sind wir. Ich denke auch mal, dass das Video heute nicht ganz so lange wird wie das letzte. Denn in der Regel brauche ich eigentlich nur so eine halbe Stunde, 40 Minuten, um die Erze zu sammeln. Und wenn wir Quantanium finden, dann ist das natürlich schon sehr lohnenswert. Genau, haben wir die direkt Flight Ready. Das muss ich tatsächlich mal ein bisschen leiser machen hier. So, ich hoffe, für euch ist das Sound okay. Und dann zack. Diesmal steht die Golem auch richtig rum. Das hat direkt auf Anhieb geklappt. Genau, und hoch geht's hier. Zack. Ja, die Route habe ich jetzt noch nicht gesetzt, das machen wir jetzt gleich. Und wie ihr seht, ist das HUD jetzt orange. Und ich habe eine Vermutung, woran es liegt. Weil diesmal habe ich den Helm auf. Ja, könnte sein, dass es daran liegt, dass er dann das HUD in einer anderen Farbe darstellt. Genau, so, wir wollen nach Vala. Genau, also da habe ich das letzte Mal Quantanium gefunden und hoffe, dass wir das diesmal auch hinbekommen. Tja, hier haben wir jetzt das Problem, was ich letztens beschrieben habe. Da kann ich klicken, wie ich will, der setzt die Route jetzt halt nicht. Können wir versuchen, schon in den Quantum Drive zu gehen. Vielleicht, ja, theoretisch könnte man auch, hier ist Hurston, mal so gucken, ob wir hier ArcCorp finden. Microtech, das sollte ja hier eigentlich auch zu sehen sein. Ich glaube, es war links. Da ist Crusader. Und ich glaube, irgendwo unten war das. Vielleicht geht's ja jetzt. Voilà. Ah, ja, jetzt geht's. Genau. Ja, da haben wir wieder die schöne Routenplanung.
die ich so liebe. Genau. Aber ist okay. Können wir trotzdem machen. So. Ja, theoretisch brauche ich ja keine Route setzen, wenn ich mir einfach merke, wo der Arcor-Planet ist, dann ist es eh wurscht. Ja. Ja. Aber irgendwie setze ich immer gern die Route. Da habe ich einfach auch im HUD ein Ziel und ein Pfeil, wo ich hin muss. Ja. Genau. Ja, wir geben uns heute nicht mit Bexalit zufrieden und auch nicht mit Borase oder Aluminium oder ähnliches oder Corundum. Wir wollen heute mal die etwas wertvolleren Erze finden. Also mindestens Gold oder Quantenium. Ja. Genau. So. Ich bin gespannt. Ich weiß gar nicht, ob man direkt ohne Route den Mondwaller anspringen kann. Das müsste man tatsächlich mal schauen, ob man den aus der Entfernung von der Station überhaupt sehen kann. Ja, und das haben wir schon. Genau, auf der dunklen Seite diesmal. Ja, wir wollen so ein bisschen auf die helle Seite. Da nehme ich mir mal gern hier einen Punkt, der ja so um die 500, 600 Kilometer, das ist dann meistens die andere Seite. Und gucken wir mal, ob das reicht. In der Regel ja. Genau. Hat sogar gereicht. In den kommenden Folgen würde ich mit euch dann auch mal nach Pyro fliegen und dort mal so ein bisschen die Gegend erkunden. Und da ist es auch sehr schön gemacht. Da gibt es sehr tolle Stationen, die sehr beeindruckend sind. So. Genau. Ich hole schon mal den Mining Laser raus. Diesmal seht ihr auch die Animation. Das hattet ihr beim letzten Mal nicht gesehen. Da saß ich noch im Cockpit. So. Da haben wir auch schon was. 2. Ja, ich habe noch nicht ganz rausgefunden. Ich bleibe mal hier kurz stehen. Wenn man mal hier in der Außenansicht, es gibt ja diesen Modus, wo die Triebwerke so sind. Und dann gibt es ja den, wo die Triebwerke so sind. Der sogenannte Hover Mode oder was auch immer das sein soll. Ich habe so ein bisschen vom Fluggefühl her ist es etwas stabiler. Aber so einen richtigen Unterschied merke ich einfach nicht. Also ich mache es trotzdem immer raus. Also quasi in diesem Modus. Weil es, ja, sieht irgendwie auch ganz nice aus.
das sind andere Schiffe. So wie das aussieht, ist natürlich blöd. Das heißt, die 2 Stellen sind schon besetzt. Da ist schon jemand am Abbauen. Da will ich auch gar nicht stören. Dann gucken wir einfach weiter. Da ist was. Ja, das ist nur einer. Der sieht noch sehr, sehr klein aus. Ich glaube, das wird nichts Gutes sein. Können wir schon scannen? Ja, Tungsten, okay. Eher ein Überbleibsel, scheinbar. Ja, Valla scheint sehr beliebt zu sein bei den Minern. Das heißt, wir müssen weitersuchen. Mal ein bisschen Gas geben hier. Da haben wir noch was. Ich da mal Glück. Und da war ich jetzt zu weit. Sind wir jetzt dran vorbeigeflogen, ne? Oh. Ach, dieses Beradom. Ups, entschuldigt. Das ist schon zu heftig. Ja, das sind so kleine Steinchen. Die sind nicht besonders viel wert. Also, man kann sie schon mitnehmen, aber man kriegt halt nicht viel rein, ne? Weil die muss man tatsächlich in den Rucksack packen, also per Hand einsammeln. Ich kann die jetzt hier zwar sprengen. Ich kann es ja mal zeigen bei einem. Aber es ist halt schon sehr, sehr ja, Kleinarbeit. Es ist so ein bisschen wie FPS-Mining sozusagen. Ne? Also wenn man jetzt in die Höhle geht und mit dem Mining-Tool quasi die Brocken klein macht. Aber die hier sind schon wieder ein bisschen zu groß. Die kriegt man mit dem Mining-Tool gar nicht klein gemacht. Beradom ist, muss ich tatsächlich mal schauen, was denn das wert ist. Beradom. Ich gucke jetzt mal ein SCU, weil das ist, wie gesagt, passt nur in... Ja, ein SCU sind 172.000. Ne? Aber in den Rucksack passen so viel halt gar nicht rein. Und ich kann die nicht mit dem Laser aufsaugen. Das ist sehr schade, weil es ist relativ viel, was hier rumliegt. Das hier wären jetzt... Ja, das sind... Ich nehme mal an 25,26 Micro-SCU, MSCU. Tja, wir können mal einen aufsprengen. Das ist aber eine, ja, interessante Sache, weil man darf den Laser nur ganz, ganz kurz antippen. Sonst sprengt das sonst wohin. Ja, seht ihr es?
Geht sofort in den roten Bereich. Das ist auch hier so ein bisschen ein Glücksspiel. Erst mal kurz antippern. Ja, das war okay. Das sollte klappen. Ja, müsste jetzt platzen. Ja, sogar relativ gut, weil sonst fliegen mir die Teile sonst immer in alle Richtungen. Dann landen wir hier mal. Oh. Helm habe ich ja auf. Ja, stehe wahrscheinlich ein bisschen schief. Naja. Es geht. Bisschen so am Hang. So, dann steigen wir mal aus. Ja. Ja, nur mal geguckt, ob ich den Helm drauf habe. Ja, und die muss man tatsächlich jetzt einzeln einsammeln. Ne? Also hier in die Hand nehmen und storen. Ja, da passt schon ein bisschen was rein. Ich hatte mir jetzt auch kürzlich erst die Rüstung hier gekauft. Aber es sind halt immer nur 1000. Ach, das sind Micro-SCU. Was ist dann MSCU? Ja, ich müsste jetzt mal, ich glaube 1 Million Micro-SCU sind dann ein SCU. Würde ich jetzt mal behaupten. Ja, ich kriege hier 127k rein, hier 15k. Also ich habe es schon mal gemacht, ich habe alles voll gemacht und war bei, weiß nicht, unter 10k oder 15, 10 bis 15k, mehr war das nicht. Ja. Von daher, ich nehme das jetzt hier noch mit, aber so richtig lohnt sich das nicht. Und ich weiß auch nicht, wie man die sonst einsammeln kann. Ich würde es mir halt wünschen, wenn ich die in den Frachtraum kriege. Aber leider nicht. Leider nicht. Na, zack. Das ist schon schön gemacht hier. Ja, toll. Wahnsinn. Sehr viel Liebe ins Detail. Ja, wenn man das hier mal so in die Hand nimmt und halt, ja, genau, das wollte ich. Sich das mal hier so anguckt, auch so wie das reflektiert, das Licht auch in der richtigen Richtung, ne? Also es ist tatsächlich dort, wo auch die Sonne gerade steht. Also das ist schon, hier habe ich noch einen zweiten in der Hand. Ja, auf jeden Fall sehr beeindruckend. Ja, definitiv. Das ist auch das, was mich an dem Spiel fasziniert, um ehrlich zu sein. Es ist gar nicht so diese Mining-Funktionalität, einfach diese Simulation in dieser Detailgetreue ist halt schon einzigartig. Das ist schon sehr geil. So, dann nehmen wir das hier noch mit. Die beiden noch. Zack. Und zack. Ja, und hier haben wir natürlich noch ganz viele davon. Aber leuchten die eigentlich hier durch? Nee. Aber schon, krass. Aber die kriege ich halt nicht klein, ne? Wenn ich jetzt hier
Also jedenfalls nicht per Hand. Also da kann ich hier machen, was ich will. Ich weiß gar nicht, er scannt die ja auch noch nicht mal. Eigentlich müsste er schon scannen. Ah, jetzt hat er es. Beradom. Aber ich kann hier nichts. Power Control. Ich kriege auch den... Oh. Macht irgendwie nichts. Trying to use the tool for any... Was stand da jetzt? Ja, ich weiß nicht, ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das macht bei solchen Fundorten, ob ihr dann die mit dem Mining Laser des Schiffs alle einzeln aufsprengt und dann einsammelt oder wie ihr die wegkriegt, weil ja, krieg halt nicht alle weg. Ja, also ich kriege ein paar hier rein. Ja, vielleicht so hier passen vielleicht so um die 70, 80 von den Brocken rein und dann hier vielleicht nochmal 10 Stück, 15 sogar. Ja, das ist halt voll. Ja, schade eigentlich. Gut. Würde ich sagen, fliegen wir weiter. Wir wollen ja Quantainium finden. Und das wäre schon nett. So. Aber da habt ihr das mal gesehen. Wie das auch aussehen kann. So, da vorne haben wir noch was. Da waren wir, glaube ich, noch nicht. Muss auch sagen, die Abstände hier sind relativ akzeptabel zwischen den Fundorten. Wenn ich jetzt an Lyria denke, ich glaube, das war der, den wir schon gesehen hatten, ne? Ja, den haben wir schon gesehen. Wenn ich jetzt an Lyria denke, da sind die Abstände wesentlich größer, bis man was Neues findet. Ja, okay, da sind wir also hergekommen. Dann gucken wir mal so ein bisschen in die Richtung. Ja, drückt die Daumen. Ich könnte jetzt ja auch in den Quantum Drive wechseln. Dann komme ich hier ein bisschen schneller voran, aber fliegt dann auch schnell mal dran vorbei. Ist dann auch immer so eine Sache. So, welcher ist jetzt am nächsten hier drüben? Und ja, also wenn dann schon so mehrere Unbekannte aufpoppen da unten, dann sieht das schon mal gut aus. Shale Deposit. Was die Namen bedeuten, keine Ahnung. Es sagt auch nicht wirklich was drüber aus, was drin ist. Also es ist immer unterschiedlich. So, Laranit. Corundum? Nö.
Gold. Ja, das ist ganz nett, aber wie ihr seht, das Scan-Ergebnis sagt Impossible. Ich habe mir neulich ein Video angesehen, da hat das jemand auch hinbekommen, selbst wenn es Impossible ist. Ich vermute, also man muss wirklich ganz nah rangehen mit dem Laser, so habe ich es gesehen, und dann den Laser auf volle Leistung. Wir können das mal ausprobieren. Gold wäre schon nicht schlecht. Ich gehe jetzt mal so nah ran, wie es machbar ist. Ich weiß gar nicht, ob man das hier so ein bisschen... Dass wir uns das mal so angucken. Dann sehen wir das vielleicht auch. Und noch ein Stück. So. Jetzt sind wir, ja, wir könnten theoretisch noch ein Stück. So. 1 Meter entfernt sind wir jetzt. Dann würde ich jetzt mal den Laser auf volle Leistung geben. Da wird wahrscheinlich nichts passieren. Jetzt könnte ich noch das aktive Mining-Modul einschalten, was quasi nochmal auf 35% erhöht. Also auf 135%. Das mache ich jetzt mal. Aber da zuckt sich gar nichts. Niente. Ja. Es verbraucht sich jetzt auch, also es läuft jetzt noch 10 Sekunden, das Modul. Dann geht es wieder aus. Lass uns mal laufen. Aber keine Chance. Deswegen versuche ich es auch gar nicht erst bei den Impossible Brocken. Das hat keinen Zweck. Ja, ich denke, hier ist dann ein anderer Laser notwendig. Und erst dann geht das. Oder halt ein anderes Schiff, was ganz andere Komponenten hat. Ganz andere Power. So, was haben wir da? Nee. Taranit wäre auch ganz geil. 97k für 10 SCU. Das ist schon... aber auch impossible. So, dann würde ich sagen, gucken wir uns da drüben mal die Brocken an. Das ist ja gar nicht so weit weg. Das ist ja alles direkt hier um die Ecke. Oh, Taranit. Und ist möglich. Ist nicht impossible. Das würde ich tatsächlich... Taranit ist sogar mehr als mehr wert als Gold. Hier auch nochmal Taranit. Wie viel waren jetzt hier? 20% und hier waren 22%. Das heißt, das würde ja unser Tagesziel quasi schon erfüllen, wenn wir Taranit mitnehmen können. Corundum ist halt immer dieses, ja, weniger wertvolle Erz. Es ist halt mit drin im Brocken. Ja, ich glaube, so einen 100%igen Taranitbrocken wird man nicht finden. Und hier haben wir noch ein bisschen Gold. Ja, Gold reizt mich immer irgendwie mehr als die anderen Erze, obwohl ich weiß, dass Gold jetzt in dem Fall weniger wert ist.
Ich würde tatsächlich Folgendes machen. Ich würde erstmal die Taranitbrocken aufbrechen. Ich glaube, Quantenium findet man. Also manchmal ist es auch so, ich sehe dann was, denke mir, geil, Taranit und Gold, nehme ich alles mit. Und dann fliege ich an einem anderen Ort vorbei und da ist dann Quantenium drin. Und dann ärgere ich mich, weil mein Frachtraum voll ist. Um das zu vermeiden, fliege ich jetzt nochmal kurz hier rüber. Da könnte Atakamit, das klingt irgendwie interessant. Ist das jetzt hier hinter dem Berg? Oder davor? Ah ne, ist hier unten. So, da bin ich jetzt gespannt. Also wenn hier jetzt kein Quantenium drin ist, dann nehme ich den Spot von gerade eben. Akritium, muss ich kurz gucken. Ja, nicht so viel. 25k pro 10 Einheiten. Ist also vernachlässigbar. Sieht jetzt nicht so geil aus. Ich glaube, der Taranit-Spot war schon ganz gut. Würde ich so auch mitnehmen. Oh, ja, genau, da haben wir es. Ne? Genau das meine ich. Ist dann doch noch was dabei. Und da kommen wir jetzt zu dem Punkt, was ich im letzten Video schon angesprochen habe. Was haben wir hier? Ja, also wir haben hier einen Quantenium-Brocken. Das klingt jetzt sehr geil, weil der ist sogar 31%. Ist nicht besonders viel, es sind nur 3 SCU oder 4 SCU. Aber trotzdem. Das würde schon mitnehmen. Also 10 SCU Quantenium würden über 200k sein. Ja. Und genau das ist das, was ich jetzt im letzten Video, wie gesagt, schon angesprochen hatte. Quantenium hat einen Zerfall-Timer. Und wenn ich das jetzt mitnehme, als erstes, dann ist mein Cargo kaum gefüllt. Ne? 3 SCU, 4 SCU wäre der dann voll. Und der Timer läuft. Und der Rest des Cargos ist noch zu füllen. Das heißt, ich hätte dann nur 25 Minuten Zeit, die restlichen Brocken einzusammeln. Und ja, deswegen nehme ich das als letztes mit. Ich gucke jetzt nochmal hier. Was haben wir hier? Bekannt? Ist irgendwas Einzelnes? Ach, das ist hier wieder dieses Peradom-Zeugs. Ja, nö. Das lassen wir. So, also, der Plan ist jetzt folgender. Wir nehmen die Brocken mit für Taranit und müssen uns 4 SCU offen halten fürs Quantenium. Das nehmen wir als letztes mit und dann geht es ab zurück in die Raffinerie und dann müssen wir uns tatsächlich auch beeilen. So, hier haben wir 14 SCU, davon sind 22% Taranit. Und hier haben wir 33,5 SCU und es sind 20%. Also hier ist ein bisschen mehr drin. Ich würde jetzt erstmal den hier nehmen. Und dann den linken. Und dann gucken wir mal dann, wie voll wir sind. Ich bin irgendwie ziemlich weit unten. Ich gehe mal ein Stück hoch. Das nicht aufsetze hier. So. Also noch nicht in der optimalen Reichweite. Jetzt. Tja, und also Laser an. Und dann sollte relativ gut klein zu machen gehen. Oh. Ja. Und das meine ich, der springt dann plötzlich hoch. Ohne Vorwarnung. Und dann geht das mal ganz schnell in den roten Bereich und dann platzt das Ding
in alle Richtungen. Ja, ich war jetzt ein bisschen zu forsch bei der Sache. So. Jetzt gucken wir mal, welcher jetzt am meisten Terranit hat. Direkt schon in den Extraction Mode gehen. So, 0,66%, das ist ein Witz. Da brauchen wir gar nicht anfangen. Wir wollen ja schon ein bisschen was rausholen. So. Ja, sieht schon besser aus. 18%. Ich finde halt dieses diese Scan-Zeiträume, die Scan-Dauer ist echt ein bisschen nervig. Also, obwohl es schon reduziert wurde, aber jeden einzelnen Brocken halt ins Visier nehmen, 10 Sekunden, 15 Sekunden warten, das ist schon, ja. Oh, das sieht gut aus. Den nehmen wir auch mit. Den würde ich direkt sogar, kann ich den jetzt hier so einsammeln oder liegt irgendwo dahinter, ne? So wie das aussieht, komme ich da gar nicht. Ah doch. Ja, okay. Hat geklappt. So, 19%. 18%. Den lassen wir weg. 13%. Ja, nehmen wir erstmal noch den mit. Der fällt jetzt runter. Den da hinten haben wir noch gar nicht gescannt. Oh, 23%. Das ist okay. Wird mitgenommen. So. 18%. Bevor ich jetzt die beiden nehme, würde ich den hier drüben gern noch mal auseinanderbrechen. Weil manchmal ist da ja noch ein bisschen mehr drin. Ja. Zack. Wow. Ja. Ja, dann vergesse ich dann halt auch manchmal einfach, dass der Laser noch auf dem vorhergehenden Wert eingestellt ist. Ja. Eieieiei. Das war jetzt knapp. Sehr knapp. Terranit 27%. Ah, es war jetzt bloß 1,2 SCU. %. Tja. Gucken, was wir noch hier haben.
Jetzt kommt hier sogar ein Sturm auf, wie ich gerade sehe. 24%. Ja, gefällt mir schon besser. Das kann schon mit dem Sturm von draußen. Ne, hier hört man es nicht. Wenn man aussteckt, hört man es. Ist auch ganz nice. Ah, genau, hier haben wir jetzt 100% Gerundum. Das ist nicht interessant für uns. Und was sagt der hier? Na komm. 18%. 16%. Ja, dann fange ich erstmal mit dem, was hat man hier, 27 und der war 24. Erstmal die beiden hier einsammeln. Oh, genau, jetzt müssen wir aufpassen. Jetzt bin ich eigentlich schon drüber. Aha. Ich bin jetzt... Ja, wir wollten 4 SCU Platz lassen und ich habe jetzt bloß noch 2,4. Nicht mal ganz. 2,3. Das ist ein bisschen ärgerlich. Hab ich jetzt nicht aufgepasst. Wir fliegen mal hier rüber zum Quantanium. Na. Ist ein bisschen zu zeitig die Landeklappen rausgefahren. Wo ist er denn? Da. Der Kleine war's. Eieiei. 3,96. Ah, das ist natürlich... Mal gucken, was er hier rausholt. Bin gespannt. Er wird jetzt nicht die vollen 3,9 SCU in den Laderaum schieben. Das wage ich zu bezweifeln. So. Und wird auch, das Quantanium wird auch rot angezeigt. Das ist quasi ja der Hinweis darauf, dass hier aufzupassen ist. Und da steht es auch schon. Ach Quatsch, was sage ich denn? Wir waren ja erst bei 19 und nicht bei 29. Ach Mann. Ja. Man muss schon lesen können. Ja. Ab jetzt läuft die Uhr. Da oben steht es auch, 25 Minuten. Volatil Cargo entdeckt. Ja. Schaffen wir trotzdem. Es ist alles im Rahmen. Ne, hier waren wir nicht. Wo waren wir denn jetzt? Wo war jetzt unser Spot? War der jetzt dort? Dort war der. Nee. Der war eigentlich hier. Dachte ich. Nee, auch nicht. Was dort? Jetzt habe ich ein bisschen die Orientierung verloren. Ich dachte, es war hier. Hier ist es. Ja, hier haben wir den doch klein gemacht, genau. Jetzt gucken wir mal, Terranit. Genau, so. Sag bloß, das ist kein lilaner. Oder? Krieg ich den jetzt aufgesaugt? Ja. Hier haben wir noch Terranit. Das ist natürlich nicht viel. Eine SCU. Corundum. Und hier haben wir noch ein bisschen. Ja, könnte man noch mitnehmen.
Aber Moment, wir hatten hier drüben doch noch einen aufeinander gebrochen. 0,6. Ja, 18%. Genau. Den würde ich jetzt noch mitnehmen. Was hat der hier drüben? 13. Ja, wir nehmen noch den hier mit. Das sollte jetzt auch der Frachtraum voll werden. Ja, da habe ich mich natürlich total verlesen. Ich weiß nicht, wie ich auf, ja, irgendwie... Genau. Jetzt sind wir voll und wie ihr seht, da unten sieht man es, die Stabilität sinkt sekündlich. Ja. Ja, ist nicht viel, aber trotzdem denke ich ganz gute Ausbeute. Taranit haben wir, Quantanium haben wir. Das ist das, was wir wollten. Dann würde ich sagen, fliegen wir jetzt zurück. Auf die Station und bringen das ganz schnell in die Raffinerie, bevor hier noch irgendwas passiert. Toll wäre es eigentlich auch noch, wenn hier im HUD generell angezeigt werden würde, dass man instabiles Cargo im Frachtraum hat und nicht nur, wenn ich jetzt den Mining Laser aktiviere. Aber das, ja, ist halt leider nicht so. Hier muss ich noch ein bisschen raus aus der Atmosphäre, sonst komme ich nicht in den Sprung. Ich glaube, ja, so jetzt müsste es gehen. Ab 5 Kilometer, ja. Und ab. Ja, zum Glück haben wir es nicht so weit. Das heißt, wir sparen da auch viel Zeit, als wenn ich jetzt irgendwo in Pyro unterwegs wäre. Das, ja, wäre schwer machbar. Also zumindest ist es hier herzubringen. Ja, das ist, dann braucht man dann schon eine Station in der Nähe, in der man es dann verkaufen kann oder raffinieren kann. So. Hui, dann geben wir hier auch gleich mal ein bisschen Vollgas. Was ich ganz schön finde, ist, dass der Hangar immer an derselben Stelle ist. Das ist wirklich ganz nice. Brauche ich mir hier keinen Kopf machen, wo ich denn hin muss. Ein bisschen schräg rein hier. Aber gut. Jetzt sicher korrigieren. Ja, wir stehen sogar ganz gut da.
Sehr schön. Dann Power Off und nichts wie zur Raffinerie und den ganzen Kram verarbeiten lassen. So. Dann geht's los. Ja, was man bei der ganzen Sache natürlich noch erwähnen muss, wir sind immer noch in einer Alpha und selbst wenn ich jetzt hier Kohle scheffle ohne Ende, spätestens bei Release, was mache ich denn hier? Ne, doch, ist richtig. Spätestens bei Release ist alles weg. Ja, da machen sie wahrscheinlich einen großen Wipe. Ein paar Wipes gab es ja schon, wo man den Charakter dann immer wieder neu erstellen musste oder irgendwas aus dem Inventar. Oh, da wollte jemand noch mit rein. Ja, ist doch mit rein? Ach, ist schon drin. Jo, dann. Ich will aber in die Raffinerie. Naja. Wie im echten Leben. So. Ja, hier sehe ich jetzt natürlich auch nicht, wie viele Minuten ich noch Zeit habe. Geschätzt würde ich jetzt sagen 15 Minuten. Vielleicht ein bisschen mehr. Aber reicht aus. So. Dann. Jo, hier können wir auch gleich den letzten Auftrag einsammeln. Der wird dann in den Frachthangar gebracht, wo man dann mit dem Aufzug das Ganze ins Schiff verladen kann. So, genau. Aber man könnte theoretisch auch mehrere Work Orders parallel laufen lassen. So, dann machen wir auch direkt die Stynix Salventation heißt das, nicht so, oder ist das ein O? Schwer erkennbar. Nee, es ist ein O. Ja, es ist ein O. Genau. Also, Corundum, ja, das nehmen wir trotzdem. Quantanium nehmen wir und Terranit. So. Jetzt gucken wir, was das kostet. 9 Stunden sogar. Ja. Dann. Also hier habe ich es noch nicht verstanden. Man hat, hier sind es 124, es kommen raus 109. Aber hier steht plus 3%. Ich vermute, es wären sonst noch weniger. Ja. Okay. Confirm. Ja, akzeptiert. Das heißt, morgen kann ich dann hier das wieder abholen. Genau, was ich immer noch mache, ist, das habe ich beim letzten Mal schon gemacht, diese Inert Materials verkaufen, weil wenn man es nicht macht, auch wenn das jetzt hier nur ganz wenig ist, es sammelt sich halt an. Ja, es sind hier jetzt nicht mal ein SCU, aber es sammelt sich an und der Cargo ist voll oder ist schon gefüllt leicht. Und dann desto weniger bekommt man dann bei der Mining Tour mit. Das ist mir beim letzten Mal schon mal so gegangen. Da bin ich direkt weiter. Hab vergessen hier die nicht zu verarbeitenden Materialien zu verkaufen.
und war dann schon mit 5 SCU gefüllt. Ja, dann habe ich mich ein bisschen geärgert. Gut, ja, dann, ach, wir haben ja hier noch die, ja, die verkaufen wir dann woanders. Die Edelsteine. Ja, gut, also ich würde sagen, das reicht für heute, für die Folge. Beim nächsten Mal würde ich mit euch dann gern einmal den ganzen Kram wegbringen und verkaufen. Dafür würde ich mir dann die Hull A oder Hull C einmal mieten und mit der dann quasi die Fracht wegbringen. Ja, das wird auch nochmal interessant. Genau, aber das soll es erstmal gewesen sein für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Über einen Daumen hoch würde ich mich freuen. Und ja, dann bis zum nächsten Mal. Tschüss.